Jo Lüt, Peace, ich bin's, Maurice. Ihr solltet erkennen im Hintergrund, wo ich bin. Ich bin gerade in Aarau. Mit dem Gianluca bin ich vor 3 Monaten schon mal da gewesen und dann ein Comeback-Video gemacht. Und heute erkunde ich mal den Kanton Aargau. Kommt mit! Aarau ist eine Mittelstadt und Einwohnergemeinde im Kanton Aargau mit im 2011 gemessenen 20.000 Einwohnern. So, nächste Halt Rheinfelden. Auf Rheinfelden kommst du von hier nicht direkt. Du musst über Pratteln, Olten oder über Basel fahren mit dem Zug. Ich fahre jetzt über Basel mit dem Zug. Habe mir schon einen Zug ausgesucht bis in Rheinfelden. Und somit willkommen in Rheinfelden. Rheinfelden ist eine Kleinstadt und Einwohnergemeinde vom Kanton Aargau mit 2008 gemessenen 11.000 Einwohnern. Das Regionalzentrum in der Region Fricktal liegt am Hochrhein, an der Grenze von Deutschland. Brugg. Brugg ist eine Kleinstadt und Einwohnergemeinde im Kanton Aargau mit dem 2008 gemessenen 10.000 Einwohnern. Nein! Nein! Ich komme von hier nie mehr in die Schweiz. Entschuldigung. Ja? Sie sind in der Schweiz. Aber dort hinten steht Koblenz. Es gibt in der Schweiz auch eine Koblenz. Hier an der Grenze zu Deutschland, neben dem Rhein, hat es nochmal eine Koblenz in Aargau. Baden, eine Stadt mit dem 2008 gemessenen 17.000 Einwohnern. So, das wär's auch mit Baden. Leider konnte ich heute nicht baden, aber naja. Ich gehe wieder zurück auf Aarau und dann geht's nach Lenzburg. Unsere letzte Station in dem Vlog. Das hinter mir ist Lenzburg. Lenzburg, eine Kleinstadt und Einwohnergemeinde im Kanton Aargau. Mit 2008 gemessenen 8000 Einwohnern. Und damit würde ich sagen, das wär's gewesen mit dem Video von heute. Bis zum nächsten Mal. Peace, ich bin's, der Maurice, und tschüss.